Jo, meine Lieben, die Nächte werden kälter und ihr müsst also schauen, dass ihr euren Ofen ankriegt. Das Video ist so ein bisschen so ein Anzündvideo. Ich werde euch mal zeigen, wie ich das hier mache. Also meine Version, die sich so ein bisschen rauskristallisiert hat, ist, ihr nehmt euer Stück Holz, legt es so schräg rein. Dann nehmt ihr ein bisschen kürzeres Stück vielleicht und legt es auch wieder so schräg in die andere Richtung rein. Dann entstehen hier schon mal zwei Räume. Die brauchen wir für unseren Karton. Obendrauf lege ich so ein bisschen Holz, was sich so ein bisschen leichter entzünden lässt. So kleines Holz hier so ein bisschen. Das ist auch schön, das ist so ein bisschen leicht zu entzünden. Oder das hier auch. Dann kann ich hier auch mal so grundes Holz reinlegen. Vielleicht auch noch so ein Stück hier. So. Und dieses große Stück noch quer rüber. Ja, da bin ich jetzt ein bisschen mutig. So, gut. Wenn der Karton sich unten hier entzündet, die Flamme geht nach oben, das kann sich dann schön entzünden. Jetzt fülle ich das Ganze aus. Ich habe so Kartons abgerissen schon. Die rolle ich mir zusammen und tue diese Rollen jetzt mal hier unten ein bisschen links verteilen. Das ist also gleich gemacht. Kartons, wie gesagt, immer aufheben, wenn ihr einkaufen geht oder so. Vom Discounter irgendwelche Kartons oder wie auch immer. Immer die Kartons sammeln. Es fallen immer irgendwelche Kartons an oder ihr kriegt was geschickt von euren Amazon, Zalando, eBay. Kartons habt ihr eigentlich im Haushalt immer irgendwie zur Verfügung. Und so, die kann man auch richtig schön vollklopfen, weil ja hier zwischen den, durch das Rollen entstehen ja noch diese Kartonlöcher, da ist noch genug Sauerstoff, damit es hier nicht so sich schwer tut. Das ist eine Rolle von der Haushaltsrolle, die lege ich noch dazu. Und dann mache ich das hier drüben noch ein bisschen voll. Das lässt sich nämlich jetzt hier schön reinlegen, weil wir praktisch diese Zwischenräume haben. Und noch ein bisschen nach unten drücken, dann kann man hier noch was ganz reinstopfen. So. Dann habe ich hier unten noch meine anderen Reste. Da vielleicht noch was reinlegen. Hier vielleicht noch was reinstopfen. So. Und dann habt ihr das Schema, und das wiederholt ihr eigentlich immer. Das müsst ihr eigentlich gar nicht jetzt irgendwie verändern. Ich nehme kein Esbit, ich kaufe dann nichts zum Anzünden. Das ist einfach für mich eine Challenge, es macht mir Spaß, das so hinzukriegen. Ich mag auch nicht unbedingt diese Chemie. Außerdem kostet Geld. Warum soll ich 1, 2, 3, 4 Euro ausgeben für Anzünder, wenn das so geht? Ja, ihr seht jetzt schon mal hier ein bisschen diese ganze Struktur. Und jetzt machen wir das mit diesem Brenner hier, den könnt ihr euch kaufen, der ist wirklich nicht teuer. Diese Kartuschen sind auch nicht teuer. Also diese Kartusche reicht ewig. Ja. Wir brauchen nämlich nur ganz kurz reinhalten jetzt den Brenner und dann brennt der Karton. Das sieht jetzt gleich. Ich mache immer mein Licht aus. So. Der Brenner hat hinten so einen Drücker. Den verwende ich aber nicht. Der ist mir zu, ja, geht schon, aber ich mache es lieber so. Ich drehe auf und mache mal kurz das Feuerzeug davor und dann ist es nämlich auch an. Achtung. So, das war's schon. Jetzt halte ich mal kurz drauf auf der rechten Seite. Dann auf der linken Seite kurz drauf halten. Rechts brennt schon, ihr seht's. So, und tschüss. Dann kann ich schon zumachen. Ich lasse die Klappe nicht ganz zu jetzt gehen. Also ich mache die Klappe jetzt nicht komplett zu. Ich lasse einen Spalt offen.
Also ich lehne sie nur an und dann kann er noch ein bisschen Sauerstoff saugen hier. Ihr seht schon hier die Flamme. Aber arbeitet sich jetzt durch. Die hat jetzt praktisch den Karton schon fast aufgearbeitet, jetzt die Flamme. Die hat jetzt sich hier oben in dem Holz hier schon vorgearbeitet, was über dem Karton liegt. Ja, jetzt kommt langsam hier Schwung rein. Natürlich Ofenrohrklappen komplett aufmachen. Ich habe meine ausgebaut komplett. Die ist komplett rausgebaut worden von mir. Die war nämlich kaputt. Da hat sich der Hebel dann gedreht und die Klappe ist dann gar nicht mehr mitgegangen. Aber ich brauche diese Ofenrohrklappe eigentlich jetzt so gut wie nicht. Deswegen saugt er jetzt auch maximal. Hat einen maximalen Zug. Und hier durch diese Spaltgeschichte von der Tür noch bekommt er nämlich jetzt auch Sauerstoff, der Flammenaufbau hier. Jetzt hat er sich schon oben an dem Holz festgefressen hier. Der Karton ist jetzt soweit abgebrannt, der glüht noch ein bisschen. Aber ich sehe schon hier vorne ist das Holz schon gut am Brennen. Diese kleinen Stückchen hier. Auch schon dieses schräge Teil hier brennt schon. Auch hier links jetzt auch, was hier rüber gelegt worden ist, brennt jetzt auch schon. Der Ofen fängt an zu knacksen, der baut Wärme auf. Hat auch schon Wärme hier. Und jetzt, wenn das Holz brennt, und das tut es jetzt auch, mache ich die Tür zu. Und dann wird dann sofort weiter Wärme aufgebaut, weil die Tür zu ist, weil die kalte Luft, wenn er reinsaugt, kühlt dann den Brennraum ständig wieder runter. Jetzt merkt ihr auch, die Flamme wird ein bisschen zurückhaltender erstmal jetzt, weil er jetzt weniger Sauerstoff bekommt. Aber wenn der mal so brennt, wird er praktisch sich weiter jetzt hier entwickeln. Ihr seht also den Flammenrückgang ganz deutlich jetzt durch das Schließen der Tür. Aber hinten zum Beispiel hier ganz gut zu sehen. Hier hinten in der Ecke sehr gutes Flammenbild. Auch hier schönes Flammenbild. Hier vorne ist mehr glüht's mehr. Und jetzt durch die Schließung der Tür entsteht Hitze in dem Brennraum. Die Hitze wird jetzt hochgefahren. Diese Hitze sorgt dafür, dass die restliche Feuchtigkeit, falls das Holz noch ein bisschen feucht war, so ganz wenig, wird durch die Hitze jetzt auch noch ausgetrocknet und wird dann praktisch besser dann auch verbrannt. Ihr müsst dann auch schauen, wenn ihr das Holz beobachtet durch die Glasscheibe. Es ist natürlich jetzt nicht viel Holz drin, ne? Es ist nicht viel Holz drin, nicht viel Masse, dass ihr den Zeitpunkt nicht verpasst, nachzulegen. Wenn ihr jetzt das Zimmer verlasst oder ihr macht irgendwas anderes, geht in die Küche, ihr fangt das Kochen an. Jetzt hat sich das Flammenbild schon wieder verbessert und ihr fangt das Kochen an, ihr macht irgendwas und vergesst euren Ofen, dann brennt es schon sehr weit runter und habt ihr nur noch Glut drin und noch wenig Glut drin. Dann ist es ein bisschen schwierig, dann wieder das Ding hochzufahren. Oder es geht dann schon, aber es dauert lange. Wenn ihr dann nachlegt und dann warten müsst, bis die Glut wieder das Holz entfacht.
Das klappt dann schon, aber habe dann so lange Pausen dazwischen. Deswegen, der Zeitpunkt des Nachlegens ist wichtig. Na, wenn ihr jetzt praktisch hier euer Flammbild habt, das Holz fängt dann an zu arbeiten und zu brennen. Und wenn das dann so richtig am Arbeiten ist, dann legt ihr das praktisch nach. Jo. Wenn ihr merkt, es verhungert ein bisschen das Flammbild und es kommt nicht so ins Rollen, könnt ihr ruhig auch nochmal die Tür nochmal aufmachen. Das machen wir ganz kurz jetzt. Ich mache mal kurz den Spalt auf und dann gibt er nochmal Gas. So, ich habe jetzt aufgemacht. Und ihr seht schon hier ganz deutlich, wie die Flamme sich jetzt hier wieder mehr Bahn bricht. Das obere Stück, das scheint so ein bisschen widerspenstig zu sein hier. Das wollte noch nicht so richtig. Das habe ich jetzt ein bisschen unterstützt, indem ich nochmal aufgemacht habe. Genau, jetzt kommt er nämlich wieder ein bisschen in Fahrt. Jo, ich würde sagen, und so macht er das Ganze. Also wenn dann wirklich hier voll am Brennen ist, dann könnt ihr dann nachlegen. Dieses schräge Teil hier, was hier unten zuerst reingelegt worden ist, das bricht irgendwann durch. Und dann kracht dieser ganze Aufbau nach unten. Und dann könnt ihr schön gemütlich euer nächstes Holz drauflegen. Und dann schaukelt sich das Ganze sowieso nach oben. Und dann ist es also sehr einfach dann zu bedienen. Ja, ich würde sagen, an der Stelle habt euch wohl und wir hören uns bis die Tage und macht eure Zimmer warm, wenn ihr es könnt. Es ist kalt draußen. Ne? Bis dann wieder.